So, nun geht es weiter. Die rote Steinfront wird entfernt. Nun kommt die weiße Steinfront im Querformat. Wir rußen natürlich diese Steinfront-Motivrückwände etwas an, damit das wie im Original auch ausschaut. Übrigens, Sie können auch gerne unseren Ausstellungsraum in 31855 Erzen besuchen. Wir beraten Sie dann gern vor Ort. Wir haben über 60 verschiedene Kamine bei uns im Ausstellungsraum. Sie finden uns im Internet unter www.elektrokamine.com. So, das wäre jetzt die weiße Platte.